wieder nach langen Warten. 2 Monate. Ich hätte jetzt auch gesagt, bestimmt. Heute mit Crazy Plans, die vielleicht oder vielleicht auch nicht absolut failen werden bei beiden. Ja, wir haben 2 Packungen Bleach, 2 Packungen Braun, 5 Dosen Farbe und 2 Träume. Und die werden wir heute erfüllen. Also Leute, bleibt dran für unglaubliche Magie, die heute hier passieren wird. Und keine Sachen werden schief gehen. Ich habe viel positives Karma in den letzten Wochen gesammelt, weil ich einfach ein mega Mensch bin. Deswegen wird das klappen heute. Drückt uns die Daumen. Da sind wir schon wieder. Wir wollten eine Setup-Tour machen. Also wir haben hier auf der linken Seite des Waschbeckens die Einweghandschuhe, die wir einzeln zusammengesammelt haben. Dann, weil ich keine mehr habe und Amy die so netterweise gemacht hat. Dann haben wir hier unseren Farbturm, bestehend aus... Wir haben diesmal leider nur 6 Stufen Aufhängung bekommen und nicht 10, so wie sonst. Das komplette Fach war leer. Es war so schlimm. Ich habe reingeguckt und es ist so ein kam mir entgegen. Wir haben 2 von denen. Und dann haben wir einmal Mokkabraun und dann Kastanienbraun für Amy, damit wir wieder das immer wieder aufkommende Grün outcanceln können. Es ist diesmal gar nicht so schlimm. Diesmal ist es nicht so schlimm zwischendurch. Ja, aber ich saß, du musst dir vorstellen, ich saß auf dem Weg nach Berlin, saß ich im Zug und ich war so und Melly guckt so rüber und sie ist so, du bist aber grün. Und ich war so, I'm not crying, you're crying. Unmöglich. Ja, also das sind die Waffen heute. Wir haben auch eine Mixing Bowl, die wir definitiv noch auswaschen müssen, aber wir haben auch eine saubere Mixing Bowl. Da werden wir dann all diese Farben reinmischen und Charlotte eine Mystery Hair Color heute geben. Amy und ich haben low-key vergessen, euch den Plan zu erklären. Das heißt, jetzt kommt Voice-Over aus dem Editing mit einer hübschen kleinen Animation dazu. Für mich ist der Plan Strähnchen mit cooler Farbe. Das heißt, was pre-existing ist, sind das blonde Pony vorne und der blonde Teil hinten. Wir müssen erstmal mit blonde Strähnchen in alles, was braun ist, reinbringen. Dann müssen wir mit brauner Haarfarbe braune Strähnchen in alles, was jetzt blond ist, reinbringen, damit es so aussieht, als wären es einfach blonde Strähnchen. Und dann kommt auf das, was dann noch blond ist, überall unsere Mystery-Farbe drauf. Für Amy ist der Plan, das, was blond ist, blond zu färben. Wir hoffen, dass es so aufhält, dass es blond ist. Und dann hat sie coolen blond-braun-Look going. Wenn nicht, ist Notfallplan, die Farbe, die bei mir draufkommt, einfach auch bei ihr drauf zu klatschen. Was auch noch wichtig zu erwähnen ist, Amy kriegt auch noch braun auf ihre braune Haarfarbe, weil wir wollen ja den Grünstich verhindern, ne? Das ist der Plan und das sind die Steps. Ja. Mach mal eine Transition. Oh. Eine Yap-Session später hat Charlotte ihr Bleach drin. Die Flasche ist mehrfach explodiert, Leute. Judge nicht. Das wird ein Kunstwerk und ihr werdet es noch nicht getten. Es ist auch, die Vision ist noch nicht ganz da, weil unten halt ein paar von den blondierten Haaren halt dann braun werden später. Aber hier kann man schon, ich glaube, hier kann man die Vision schon checken. Das muss jetzt 30 Minutes einwirken. Ich glaube, in der Zeit machen wir mein Bleach schon vielleicht. Ja. Und dann sehen wir uns wieder, wenn Charlotte ausgewaschen wird oder meins drinne ist. Irgendwie sowas. Bis gleich! Jing! Bro ist am Kochen. Oh yeah. Wir haben schon Bleach gemacht und eingewaschen und wieder ausgewaschen. Wir haben hier vorne die Bangs. Oh yeah. Ja. Shake your dreads! Oh! Lady! Und dann haben wir hier hinten so, wow. Und von der Seite so hast du so. Ja, aber das sind die Strähnchen, das ist ja geil. Oh! Hips. Okay, das sind Amys Haare. Haben nicht blond geliftet, in fact. Hier habe ich einen Spot bei den Roots übersehen, hier auch. Aber ja,
Sie sind sehr bunt. Da kommt dann die pinke, rote, lila Suppe drauf. Der Chef kocht uns hier nämlich Nudeln mit Tomatensauce und Mais und Paprika und Veganem Hack. Und das werden wir gleich schnabulieren. Und danach geht's back in die Grind. Hey, who's the anime girl? It's me. Ich habe heute die haarige Section. Der Part hier wird braun, damit er sich in das hier reinblendet. Die Strähnen, die hier braun dran haben, die werden dann auch braun. Und die komplett blond sind, die bleiben auch blond und werden dann später rot. Das Essen war super geil. Schmackhaft. Hat der Chef gut gekocht. Ja, und jetzt werden wir das braun färben und dann das bunt färben und dann das bunt färben. Oh yeah! Bis dann. Oh, pushing. Yo, gang. Braun. Nein, das war auf meinen Kopf, oder nicht? Dann. Also, wir haben das Braun in Charlottes Haaren drin. Also hier unten so, da liegt das andere jetzt hier, liegt drüber. Und dann da oben ist ja eh schon braun und dann wird das hier alles bunt, rot, lila. Wir haben unseren Stapel um 1 erweitert. Ja. Das wird jetzt alles in diese Schüssel reinkommen. Wir werden es alles mixen. Dann sowohl mir hinten hier als auch der Charlotte reinklatschen. Am Ende packen wir bei mir oben in die noch das mein Braun rein. Und gucken, was wird. Was wird? Wünscht uns Glück. Mach mal Mund auf. Ah, Yeah. Haarfarbe. Mixen. Ja. Aha. Haarfarbe mixen mit Bro. Nur mit Bro. Ah, lecker. Haarfarbe mixen. Oh yeah. Mit Bruder. Nur mit Bruder. Ah, guck wie schön. Oh yeah. Oh, das sieht so geil aus. Und das jetzt in die Haare. In die Haare. Also in ihre. In die Haare rein. So, hier sind wir. Oh mein Gott, das sieht so geil aus. Es ist so vibrant. Das ist so krass. Es ist so vibrant. Oh, ich liebe das. Jetzt machen wir hier oben braun überall drüber. Guck mal hier, guck. Bros hat seine Haare ausgewaschen. Oh. Und jetzt sind hier überall so Strähnen und da klatschen wir gleich die bunte Farbe ja. rein. Wir haben auch hier, Pony ist jetzt weniger gefärbt und Ja. das finde ich sehr gut, weil das hat mich immer irgendwie gestört. Ja, es war irgendwie ein bisschen zu viel. Und Das das gefällt wird, mir. das wird dann auch so magenta-mäßig. Und das wird jetzt als nächstes passieren. Das heißt nächste Transition. Und ihr seht sie in voller Stärke. Mach mal einen starken Arm, spann mal einen starken Arm. Wow. So, Yeah. Bros Farbe wird jetzt gleich ausgewaschen. Bro hat's drinne. Ich glaube, man sieht es dann erst richtig, wenn es trocken ist. Ja, Bro das hat ist hier so überall. einen krassen Goldstich durch das Licht. Das finde ich ganz interessant. Ich habe halt Bro jetzt braune Farbe reingemacht. Dreh mal. Oh ja. Oh. Haare sehen schön aus. Ja. Ich hab hier oben toll draufgeklatscht einfach. Ja. Jetzt muss noch einwirken. Charlotte wäscht jetzt ihrs aus und dann waschen wir yeah. nachher meins aus. Und dann kommen irgendwann final results. Final reveal. Bro serviert Fotze. Au. Zeig mal. Mach mal hoch. Das ist so viel. Oh, geil. Bro serviert Fotze. Bro hat Make-up auch gemacht. Oh, hey. Bro wird so gleich in die Uni steppen und alle werden sagen, wow, Charlotte, heute servierst du Fotze. Ja, genau in diesem Wortlaut. Amy. Oh, das war. Oh, Katze. Aber auch. Oh, ja. So machen und alles. Ja, ach scheiße, das ist Checkst geil. du? Mal süßen Look nach. Oh! Checkst du? Checkst du? Bro hat auch Make-up gemacht. Ja, ist ein bisschen crusty-musty.
Aber hey, Aber Slade. das sind die Final Reveals. Das war unser Hair Dye Vlog. Wir sind wieder Emo Queens geworden Oh ja, daraus, auf jeden Leute. Fall. Sagt auf jeden Fall, was ihr denkt. Lasst ein Like da, abonniert. Schreibt eure Meinung in die Schreibt Kommentare. ganz viele Meinungen in die Kommentare, auch wenn es nicht eure sind. Schlaft gut und tschüss. Bye.